Die Spannung steigt. Was wird die heutige Challenge sein? Vielleicht, wer hat die coolste Sneakersammlung? Sorry, ich, ne? Oder wer hat die geilsten Clips gedreht? Auch ich, ne? Wer hat das größte Ego-Problem? Simon. Es geht aber leider um unangenehme Begriffe, die man irgendwie in ein Gespräch unterbringen soll. Ah. Kann man da gut essen? Ich bin so ein bisschen so ein Fressmops. Und wir haben hier nur Kaffee, aber da haben wir Ich habe nämlich letztens vom Spiegel, habe ich splitterfasernackt, sage ich jetzt mal, geguckt. Und da sah ich aus wie ein Quietscheentchen. Ich behaupte, ich habe 555 Kilo zugenommen. Und deswegen, was ich jetzt bräuchte, wäre eigentlich eine Lebensmittelunverträglichkeit. Die kriege ich immer von Ochsenschwanzsuppe. Gibt's die eigentlich in Schwellenländern? Na, wie auch immer. Also, okay. Also, hier jedenfalls nicht. Da musst du woanders gucken. Alles klar. Hier in der Stadt habe ich immer das Gefühl, hier wohnen nur Arschkriecher, ne? Oder? Oder? Na, ich trinke einen, dann bin ich sternhagelvoll und vielleicht treffe ich ja noch einen Busenwunder. Ja, Vielleicht. weiß nie. Alle Begriffe, ey. Es sei dir gegönnt. Hallo. Sind Sie aus Aachen tatsächlich? Nein, wir sind aus Linz an der Donau. Ach, wie schön, das ist ja toll. Nee, weil ich brauche ein bisschen Hilfe, weil ich bin so ein kleiner Fressmops. Ich esse wahnsinnig gerne zum Beispiel im Leibgericht Ochsenschwanzsuppe. Ich habe eine Lebensmittelunverträglichkeit, das ist ein bisschen schwierig manchmal. Und deswegen suche ich ein gutes Restaurant hier in der Nähe. Da unten würde ich nicht hingehen, da war ich eben in der Fußgängerzone. Da war wirklich einer sternhagelvoll und splitterfasernackt, hat er da mit einem Quietscheentchen gesessen. Also wenn, würde ich Ihnen raten, in die Richtung zu gehen. So da, wo die Buslinie 555 abfährt, das weiß ich. Genau, ich suche ein Restaurant und bin jetzt so ein bisschen, ja, wie soll ich sagen, hin und her gerissen. Ich habe auch eben schon Leute gefragt, sie sahen nur so sympathisch aus. Eben, die, sag ich mal, waren eher so... Wir können Ihnen nur ein Lokal empfehlen, wo Sie Portionen bekommen, die Sie noch nie in Ihrem Leben gesehen haben. Und wo ist das? Das ist draußen Richtung Bahnhof, neben dem Hotel Ibis, Okay. im alten Zollhaus. Ach, das ist ja fast schon im Schwellenland, so weit weg, ne, muss man sagen. Okay. Genannte Schnitzeln, also das, was die Deutschen Deutschen als Schnitzel bezeichnet. Wo war das nochmal? Ich würde da hingehen. Sehen Sie, da muss ich erst Leute aus Linz treffen, weil bis jetzt habe ich hier wirklich nur Arschkriecher und ich sag mal Busenwunder kennengelernt. So nette Leute gab es hier noch nicht. Dann mache ich mich da einmal auf den Weg. Vielen Dank, schönen Tag Ihnen noch. Danke. Wow, alle Begriffe. Ja. Respekt, Kumpel, Respekt. Ich will gar nicht stören, aber kennen Sie sich mit Hunden vielleicht aus ein bisschen? Nee. Mit Hunden? Ja? Weil, ich erzähle es kurz, vielleicht können Sie mir trotzdem helfen. Ich habe einen Fressmops. Ja? Und der hat sich letzte Nacht übergeben. Ja? Und ich dachte, der hat vielleicht eine Lebensmittelunverträglichkeit, aber da hat sich herausgestellt, der hat 555 Quietscheentchen gegessen. Oh, doch so viel. Und dann stand ich vor dem, er übergibt sich, ich übergebe mich, weil ich war sternhagelvoll, splitterfasernackt wie so ein Busenwunder, wir verstehen uns. Und dann dachte ich mir, was ist denn jetzt los? Ne? Bin ich hier in Deutschland oder bin ich in einem Schwellenland? Keine Ahnung. Aber danke für die Hilfe trotzdem. Ja, nee, gerne. Aber Schönen Tag. also sagen Sie mal Ihren Mund. Sprünki, ich finde, wir sind ein recht ansehnliches Punktepaar. Auf jeden Fall. Ich habe jetzt keinen Punkt bekommen. Ne? Richtig. Wer hat sich die Challenge überhaupt ausgedacht? Ich finde das irgendwie, ich bin raus, Leute. Ich tippe auf Simon, weil das ganze Vokabular und so, das sind so Sachen, die sagst du tagtäglich. Stand auf so einem Zettel, oder? Ja, egal, Punkt für uns beide. Leute, ich würde sagen, wenn es eine Sache gibt, die wir alle drei extrem gut können, dann ist es auf jeden Fall uns blamieren. Ja, Seid ihr da? voll. Und was wir eventuell auch ganz vielleicht alle drei gut können, ist Freestyle-Rappen auf den Streets, yo. Ja. Wer kann die Leute länger voll rappen? Unsere Challenge. Wiki, wiki, wild, wild. Hey, was geht ab? Ich bin Rapper und wollte fragen, ob ich euch vielleicht kurz was vorrappen kann. Nee, danke, wir haben Ganz kurz nur. Es geht ganz schnell. Ich versuche so ein bisschen meine Flows zu verbessern, lyrische Raffinesse zu zeigen, wenn ich auf der Straße rappe und meine Feinde in Grund und Boden verletze. Denn ich bin der größte Gangster, den diese Stadt je gesehen hat. Ich habe eine Waffe in meinem Handschuhfach.
Ich bin ein übertriebener Rapstar. Ich battle alle weg. Ja, ich bin der krasseste, ob mit oder ohne Küchenmesser. Ich schnippel die Zitronen, schnippel die Paprika, schnippel die Gurken und mache Schaschlik. Ja, ich bin ein Rapper und ihr seid meine Fans. Morgen seht ihr mich in einem Bands. Bro! Applaus, ich habe Applaus bekommen, gell? Also, Das ist auch stark. Mic drop. folgt mir auf MySpace. Wow. Selbst die Birkenstock kannst du echt krass rocken. Ich wundere dich, du bist schön, deine Locken. Und dann kommt zum Schluss noch Luis dazu. Er trägt einfach nur einen schwarzen Turnschuh. Er hat schön türkises Hemd, hat noch nie geflennt. Er ist ein echter Kerl, wie man ihn hier so kennt. Denn wir stehen hier in Bonn in der Fußgängerzone. Und ich sing und sing, ich rap, ich mach's nicht mal ohne. Von meiner Haarpracht verabschiede ich mich morgen. Ach so, gut. Man darf ja heutzutage gar nicht mehr so sagen, was man sagen möchte. Kennen Sie das? Man muss vorsichtig sein. Ich habe zu Ratte gesagt, pass mal auf, deine Dreadlocks, kulturelle Aneignung, mach's bitte weg. Ich hatte Dreadlocks, die habe ich mir rausgeföhnt, dann habe ich Bicolor und morgen macht mir meine Mutter eine Dauerwelle rein und da freue ich mich sehr drauf. So, war jetzt ein bisschen out of context. Wisst ihr Bescheid? Alles klar, lasst euch schmecken. Wir sind in der Stadt, ja in Bonn. Und wer kommt hierher? Ludwig von Beethoven. Ein krasser Typ. Ich hab seine 5. Sonate echt lieb. Da, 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 da. Das war's von mir echt wunderbar. Okay, checkt mal grad den Style. Wir lieben das Leben, keine Regeln, nur Crime. Ghetto Stories, das ist unser Design. Ich war noch gar nicht richtig durch jetzt. Aber dann habe ich auch noch eine zweite Strophe und eine dritte und eine vierte und eine fünfte und eine sechste. Simon. Gott. Keine Zeit? Also ich will gar nicht darüber urteilen, was jetzt hier gerade passiert ist oder wer gewonnen hat, weil ich konnte mir das selber gar nicht reinziehen. Das waren ganz verstörende Bilder für alle Beteiligten. Es gab nicht nur einen Verlierer, es gab eigentlich nur Verlierer, alle, die sich das anhören mussten. Ja, Entschuldigung, es tut uns leid. Aber hey, Sprünki, du hast es geschafft. Die Leute sind bei dir am längsten stehen geblieben. Du bist die neue Queen of Hip-Hop. Vielen Dank. Sprünki in the house. Du hast es geschafft. Die Leute reden wieder von dir, nachdem sie dachten, du wärst weg auf und davon und krepiert. 2 Typen und eine Typin haben sich mit sehr großem Aufwand, Liebe zum Detail, hier als BauarbeiterIn verkleidet. Wir hatten eine Warnweste an. Ja, was genau der ganze Quatsch soll, weiß am Ende dann doch wieder keiner, oder? Doch, ich weiß es. Es war eine Challenge. Wir sollten die Leute möglichst lange nicht über den Zebrastreifen laufen lassen. Ja. Gianni, Hat er 15 recht? Punkte. Der Streber. Ja, hab aufgepasst. Entschuldigung, ich müsste Sie einmal bitten, bin von der Stadt Köln, das ist hier ein Verkehrsknotensicherheitspunkt, einmal kurz zu warten, dass wir wirklich sicheren Überweg haben. Hier ist ja immer ganz schön viel los. Nee, kommt noch ein Roller, noch ganz kurz. Sie können von der Richtung, ist ja was anderes. Das ist ja jetzt hier mit dem geparkten Wagen auch. Okay. Alles gut, ja, also natürlich, dann hätten wir bessere Einsicht, aber ist ja auch so gut. Ja, okay. Ja, die Zeit haben wir ja, denke ich mal, noch, ne? Ah, jetzt. Ja, gut. Jetzt könnten auch alle gehen. Jetzt ist ja frei. Kleinen Moment, jetzt ist der Zebrastreifen gerade gesperrt. Zu Ihrer Sicherheit, das ist eine Auflage von den Behörden. Also ein Wahnsinn manchmal. Ja, ich krieg's auch nur, es ist auch nur, dass ich es weitergebe. Also es ist irre, man wird manchmal verrückt mit den ganzen Auflagen. Ne? Ich kenne es ja auch, wenn ich privat, ne? Aber hier in meiner Funktion für die Stadt, da muss ich dann einfach, ausführen. Köln kapituliert in diesem Moment. Aus der Richtung, da geht's, ne? Ja, was soll man machen, ne? Ja. Also danke auf jeden Fall, dass Sie mich hier unterstützen. Hier ist ganz kurz der Zebrastreifen gesperrt für es ist für eine bauliche Maßnahme. Ist das jetzt hier gerade, mir sind die Hände gebunden. Ja. Für die Unterhaltung machen wir es auch gerne. Sonst, kriegen wir hin, ne? Jetzt, das ist ja dein Wahnsinn, dass Sie jetzt hier über den Zebrastreifen gehen. Eine Sekunde.
Ja, fahren Sie, fahren Sie. Bisschen Geduld heute. So ein schöner sonniger Tag, da kann man auch ein bisschen warten. Nee, gerade geht gar nicht. Gerade darf gar keiner hier rüber. Gerade geht absolut gar nicht. Bitte fahren Sie. Geht gar nicht, ja, geht gar nicht. Fahren Sie. Oh nein! Hat sie sofort verstanden? Egal, ab jetzt keiner darf mehr rüber. Sie dürfen rüber. So, jetzt alle mal ein bisschen Geduld. Aber von der anderen Seite ist es nicht so schlimm, da dürfen die Leute natürlich. Sie dürfen fahren, Sie dürfen fahren. Ja, gut Schicht. Die hauen schon ab. Ja, aber ey, die Zeit von denen läuft ja immer noch bis jetzt quasi. Ja, im Grunde gewonnen. Wochen. Oh, das machst du gut, ja. Ist gut, Marco. Wow. Was machen Sie denn da? Was machen Sie denn da? Geht gerade nicht, ne? Muss ich mir merken. Auch zu Hause für die Erziehung, weißt du, der Kleine irgendwie schreit. Hätte ich mal vorher gewusst, geht gerade nicht. Er wird sofort reagieren. Ja? Sofort, beim Finanzamt einfach so. Nee, geht gerade nicht, sorry. Ja, oder keine Ahnung, wenn du einen Antrag bekommst und du hast keinen Bock und du sagst einfach mal, lässig geht gerade nicht. Voll fair, voll fair. Immer super. Also danke für das Learning, Marco. Und der Punkt geht auch an dich. Ja, so gewinnt man Challenges. Dankeschön. Geht. Ja, Bronco. Auf Join. Nein, auf Join. Join! Bronco, mein Lieber, wenn du neue Folgen Comedy Street da gucken willst, das guckst du auf Join. Du guckst sie nicht auf Eselfilme, auch nicht auf Kino TO, auch nicht auf Saugstube, Torrent oder Rapid Share. Einfach auf Join. Es ist umsonst. Sorry, Alter, es ist umsonst und es ist auch legal. Es tut mir leid, Bronco. Du musst die Folgen leider umsonst und legal gucken auf Join. Danke.